Musik Und acht Tage waren vorbei. Es hatte der König sich zur Tafel gesetzt mit seinen ersten Baronen. Neben der Königin saß er. Und blutig kam das Kaninchen vor den König getreten und sprach mit traurigem Sinne, Herr, Herr König und alle zusammen, erbarmet euch meiner, denn ihr habt so argen Verrat und mörderische Taten, wie ich von Reinigen diesmal erduldet, nur selten vernommen. Gestern Morgen fand ich ihn sitzen. Es war um die sechste Stunde. Da ging ich die Straße vor Malepartus vorüber und ich dachte, den Weg in Frieden zu ziehen. Er hatte, wie ein Pilger gekleidet, als läß er Morgengebete, sich vor seine Pforte gesetzt. Da wollte ich behende meines Weges vorbei, zu eurem Hof zu kommen. Als er mich sah, erhob er sich gleich und trat mir entgegen und ich glaubte, er wollte mich grüßen. Da fasste er mich aber mit den Pfoten gar mörderisch an und zwischen den Ohren fühlte ich die Klauen und dachte wahrhaftig, das Haupt zu verlieren, denn sie sind lang und scharf. Er druckte mich nieder zur Erde. Glücklicherweise machte ich mich los und da ich so leicht bin, konnte ich entspringen. Er knurrte mir nach und schwur mich zu finden, aber ich schwieg und machte mich fort. Doch leider behielt er mir ein Ohr zurück. Ich komme mit blutigem Haupte. Seht, vier Löcher trug ich davon. Ihr werdet begreifen, wie er mit Ungestüm schlug. Fast wär ich liegen geblieben. Nun bedenket die Not, bedenket euer Geleite. Wer mag reisen? Wer mag an eurem Hofe sich finden, wenn der Räuber die Straße belegt und alle beschädigt? Dön präminülau už 8. Korol s koralewaj svaioi öseu papaludnuväť razum z baronami pierwsaga rannga. Trusik präibieh tut raptovna. Skryvauliany uväß. Korolü jön golasam sumnym pavedał pra gädkkee divnaya rätschi. O, gospodar nasz! Ja leiký korol! Iu se dobrý ľudzi! O, pashkadujte mene! Pra takoie zlachynstwa i zdradu Vyšči nikoli ima bäťa nie atschuli. Ja reikki lisa, Baczu učora, jak ras ryniçoja šóstej godzine. Ja padarozziu šoł, Mima zamka, Aiona pranuta jak pilihrym, Kale bramu siedziel, I niby da maliusse. Haczeł ja hudka prajści, Buz späšał się w palace korolelski. Sprytna uzniavszy się, I on pajšoł mnie raptovna nasustracz. Ja tuut padumał, Što reikki chce sa mnoj pravitaća, Ale schapił, jön mene Svai zdradnitskaj lapaj. Aczuł ja vostrae kipcie jago I uža dumał, Što smerci nadychodzić. Vostrae byli, Ja na i dałgija. Mene jön praitisnął Prosta da samej ziamlí. Da na szczastie, Ja wyrwał się niek, Ja d jago palaceł, Bo ja lęgki i sprytny Dla doma. Z laienkaj brudnaj Za mnoj jön pagnałsia. A ja sobie hodu. Ja uśa biago, Ja d jago na cianki. Da nażalę dno wucha, Jön u mnie nie adarwał. I bez wucha prybieg ja. Karol moi, Rany moje, Oś czatyr, Gledzicie, Jak żorstka schapił jön. Móżete wy ujavić, Ad jaka uciek niebezpieki. Propusk wy dali nam wolnny. Da kto wędrawać nie baice? Kto teper może chodić U palace korolewski na śwata, Kale razbojnik Teremai drogi ucie pod pogrozy? Und er endigte kaum. Da kam die gesprächige Krähe, Merkenau, Sagte, Würdiger Herr Und gnädiger König, Traurige Mähre Bring ich vor euch. Ich bin nicht imstande, Viel zu reden, Vor Jammer und Angst. Ich fürchte, Das bricht mir noch das Herz. So jämmerlich Ding Begegnet mir heute Scharfen Ebbe. Mein Weib und ich, Wir gingen zusammen Heute früh, Und Reinicke lag Für tot auf der Heide. Beide Augen Im Kopfe verkehrt, Es hing ihm die Zunge Weit zum offenen Munde heraus. Da fing ich vor Schrecken Laut anzuschreien. Er regte sich nicht. Ich schrie und beklagt ihn, Rief, O weh mir und ach, Und wiederholte die Klage, Ach, Er ist tot, Wie dauert er mich? Wie bin ich bekümmert? Meine Frau betrübte sich auch. Wir jammerten beide Und ich betastet ihm Bauch und Haupt. Es nahte desgleichen Meine Frau sich Und trat ihm ans Kinn, Ob irgendein Atem Einiges Leben verriet. Allein sie lauschte vergebens. Beide hätten wir drauf geschworen. Und nun hört das Unglück. Liedwe jöns končić paspiel, Jak zjavilaś raptam Warona i gavaryć pachala. Uladar nasz wälyký, Magutný, Sumný vestký prynesla ja vam, Nemagu ja Schmat gavaryć, Ad žurby, Ad wälyký, Ad strachnaga bolü, Särdce, Baüse párvetsa, Takoye bäzmernaya góra. S žonka i pašlí ranicóim I sönný báčym. U poli ränníký mörtvylä Żyť nérruhoma, Razvязěvši pachču. Vocé ago zakatilüśsä, S pašča jazyk pavylazíu, Välmi spalohałsä ja I pachał tut krычať, Ach, ratujcie, Ach, yon pamörný baraka, Jakoye välíké góra, Ach, jak škada mnie jago, Ale yon navat Nivaruchnúsä. Tak bédavał ja nad jim U välíký tuzé I žalobě plakala Jónka maja, My z joi razam Nad jim bédavali, Potym Ja brúha Abmacał jago I uśsio těla Agledziu, Jónka maja Padышla da jago I zirnula na mordu, Tímu yon Dýchajsče, Ale géta Bylo uśsio Daremna, Stračany Byli nadjej, Tady Atbylo se nesčaště. Wie sie nun traurig Und ohne Besorgnis Dem Munde des Schelmen Ihren Schnabel Näher gebracht, Bemerkt es der Unhold, Schnappte grimmig nach ihr Und riss das Haupt ihr herunter, Wie ich erschrak, Das will ich nicht sagen, O weh mir, O weh mir, Schrie ich und rief, Da schoss er hervor Und schnappte mit einmal Auch nach mir, Da fuhr ich zusammen Und eilte zu fliehen, Wär ich nicht so behende gewesen, Er hätte mich gleichfalls festgehalten, Mit Not entkam ich Den Klauen des Mörders, Eilend erreicht ich den Baum, O hätte ich mein trauriges Leben Nicht gerettet, Ich sah mein Weib In des Bösewichts klauen, Ach, er hatte die gute Gar bald gegessen, Er schien mir so begierig Und hungrig, Als wollte er noch einige speisen, Nicht ein Beinchen Lies er zurück, Kein Knöchelchen übrig, Solchen Jammer sah ich mit an, Er eilte von dannen, Aber ich konnte es nicht lassen, Und flog mit traurigem Herzen An die Städte, Da fand ich nur Blut Und wenige Federn Meines Weibes, Ich bringe sie her, Beweise der Untat, Ach, erbarmt euch, Gnädiger Herr, Denn sollt ihr diesmal Diesen Verräter verschonen, Gerechte Rache verzögern, Eurem Frieden Und eurem Geleiten Nicht Nachdruck verschaffen, Vieles würde darüber gesprochen, Es würde euch missfallen, Denn man sagt, Der ist schuldig der Tat, Der zu strafen Gewalt hat Und nicht strafet, Es spielt als dann Ein jeder den Herren, Euer Würde ging es zu nah, Ihr möget es bedenken. Lied, aus dem der dem der das das war der das der das ist der der ist der Die Ziehl-Bynapelnaßtze mnoieh, Nózki nivodnaya jön nie pakinum, Nivodnaya kostki, Gorre, agetkae bachu, Pad'yevszy, da chaty pabieh jön, Jash ustrymaćsze ne moh, Paläcjau es tugoju na serce na toie mäsca Znajšoł jä tam krow tolnki, Nekalki peryeł biednay żonki maoi, Ja prynes jäh, jak dokaz zabojstwa. O, paszkadujcie, karol! Kali vy nie zachoczycie zaraz zdradu jago pakarać Zabojstwa atpomścić, Dykmosić, šmat nizdavolienych budzie, Bo vaše prawy i zakony padmacawać nieabchodna, Kab miry spakoi zabezpęczyć. Każuć, što toie winawat, Kto nie hoce karrać, Hoć na toie maie prawy jön wysokie, Kożny tady gaz padarzyć, Sam Ukraini zachocza, Wam treba ab getym padumyć. Tata ni zesbst als Pilger noch aus, Tata ni zah i in vorn hinnenscheiden, Als ging er nach Rom. Was hat uns der Lügner Nicht alles angeheftet? Wie wußt er sich nicht der Königin Vorwort leicht zu gewinnen? Sie hat mich beredet, Nun ist er entkommen, Aber ich werde der Letzte nicht sein, Den es bitter geräute, Frauenrat befolget zu haben. Und lassen wir länger ungestraft den Bösewicht laufen, Wir müssen uns schämen! Was sollen wir lange hierhin erwarten? Bereitet euch alle, So sei es geboten, Mir am sechsten Tage zu folgen, Denn wahrlich, Das Ende dieser Beschwerden Will ich erleben. Was sagen die Herren? Wär ihr nicht fähig, Zuletzt ein Land zugrunde zu richten? Macht euch fertig, So gut ihr nur könnt, Und kommet im Harnisch, Kommt mit Bogen und Spießen Und allen anderen Gewehren, Und betragt euch wacker und brav, Es führe mir jeder, Denn ich schlage wohl Ritter im Felde, Den Namen mit Ehren. Malepartus, Die Burg, Belegen wir, Was er im Haus hat, Wollen wir sehen! Da riefen sie alle, Wir werden gehorchen! Skargie Waronay Trusika Wysluchal Dvor Korolevski, Nobelkorol Zazlavał тут страшenna I getakus kliknou Werność'ü Schlübnay Svaioj Kliannuśsia Schto Gäta zlachynstwa Ja pakaarau Surowa I žörstka Ka pomnęli Dołga Gätaak Z ZAKONU Schmiajatsa Da ja nie dazwalu Nikoli Ljohka Paweru Ja Schellmė tad Pusciwšeu Darogu Jak Pilegrymaja Go Dąmou dass er in Rym ist, dass er wirklich ein Verrücker, ein Verrücker, ein Verrücker. Es ist ein Verrücker, sogar mit meiner Frau, dass sie so verrückte, dass sie für ihn nicht mehr verraten hat. Es ist sehr gefährlich, dass ich mit der Frau von der Frau gebetet habe. Wir werden uns großartig, wenn wir die Verrücker uns nicht verraten. Aber wir werden hier nicht warten. Wir müssen uns auf den Weg gehen. Wir müssen uns auf den Weg gehen. Das ist der Gedanke, meine Damen und Herren, Sie müssen die Ende des Verlust des Verlustes. Was für diese Verlustes nicht sagen Sie? Sie müssen sich das ganze König zu verletzten und verletzten. Ihr seid gut, wie der folgt, und seid ihr in der Kalkusze mit Luchem, mit der Frau, mit dem Feuer, mit den schönen guten Garten. Doch Grimbad, der im Rat gewesen, entfernte sich heimlich und eilte, Reinicke aufzusuchen und ihm die Nachricht zu bringen. So erreicht er das Schloss und Reinicke fand er im freien Sitzen. Er hatte sich erst zwei junge Tauben gefangen. Aus dem Neste wagten sie sich, den Flug zu versuchen, aber die Federn waren zu kurz, sie fielen zu Boden. Nicht imstande, sich wieder zu heben, und Reinicke griff sie. Denn oft ging er umher zu jagen. Da sah er von Weitem Grimbad kommen und wartete sein. Er grüßt ihn und sagte, Seid mir Neffe willkommen, vor allen meines Geschlechtes. Warum lauft ihr so sehr? Ihr keichet, bringt ihr was Neues? Ihm erwiderte Grimbad. Die Zeitung, die ich vermelde, klingt nicht tröstlich. Ihr seht, ich komme in Ängsten gelaufen. Leben und Gut ist alles verloren. Ich habe des Königs Zorn gesehen. Er schwört, euch zu fahren und schändlich zu töten. Allen hat er befohlen, am sechsten Tage gewaffnet hier zu erscheinen, mit Bogen und Schwert, mit Büchsen und Wagen. Den grässlichsten Mörder- und Räuberschild euch Isegrim laut. Und so bewegt er den König. Er wird Marschall. Ihr werdet es sehen. In wenigen Wochen das Kaninchen erschien, dazu die Krähe. Sie brachten große Klagen gegen euch vor. Weiter nichts, versetzte der Fuchs. Das ficht mich nun alles keinen Pfifferling an. Grimbad-Barsuk, niepräckmätna pakinau tymczasem Naradu. Räennäki, kab zagadzä papäredzäť, ablutay pagrozä. Tak padäschäu jön da zamka, i lisa znajschäu pärat Bramay. Dwuhh galubkoumaladhych jön zlawiul. Jäne z gnözdышka sönnä paspräbavallä lätäť pierwszy raz ujatsi. Allä bylä pöräschkää velmi karutkää, i na zämlö jäne sälä. Räennäki tuta schapiu jäkh, abodvuh. Jön chasta tutkalä zamka zdabytchu šukau. Barsukajön präkmätiul i patsakau jägo trochä. Päslä prävätau jägo gätak. A, kalä laska, plämennyk, präschu was da haaty, moi löby. Vy daraszei mänä za ussäk svaakau. Dänavo, šta gätak späschalässä vy, mo pränäslääkää naviiny. Tak atkazau jämo Grimbad. Naviiny maie nepryämny. Värmi spalochana jä, mūsä jätei dabrawu, nebäispeätsy. Bacu jägneu karalä. Jön pakläuusä zlawiits vas, paväsiäc. Voisku svajmu zahadau jön zjavitsä na šostaae suttki dobrauus zbroännym, padryhtavanym dalutaga boju. Podlum zaboycam, razboynikam vas, izi grym nazyvaja. Jön karalü namaulea jästisu präts vas, ussím войskam. Maršalam budzi jön päuna. Prastydzi, ne baczacitse sami. Trusik zjavivsä adnäkul, tak sama varona durnaya. Skargu padal jäny karalü. Tolki ušiago? Adkazau jemulis. Geta glubstva ne vartu vagi. Lieber Neffe, laset das fahren und folgt mir und sehet, was ich euch gebe. Da hab ich soeben die Tauben gefangen, jung und fett. Es bleibt mir das Liebste von allen Gerichten, denn sie sind leicht zu verdauen. Man schluckt sie nur eben hinunter und die Knöchelchen schmecken so süß, sie schmelzen im Munde, sind halb Milch, halb Blut. Die leichte Speise bekommt mir und mein Weib ist von gleichem Geschmack. So kommt nur, sie wird uns freundlich empfangen, doch merke sie nicht, warum ihr gekommen. Jede Kleinigkeit fällt ihr aufs Herz und macht ihr zu schaffen. Morgen gehe ich nach Hof mit euch. Und so gingen sie beide hinein und wurden gefällig von der Hausfrau empfangen. Sie brachte, was sie nur hatte. Und man teilte die Tauben. Man fand sie schmackhaft und jedes speiste sein Teil. Sie wurden nicht satt und hätten gewisslich ein Halbdutzend verzehrt, wofern sie zu haben gewesen. Und sie legten sich nieder im Saale, der über und über war mit Heu und Blättern bedeckt und schliefen zusammen. Und lieber schauen, wie ich euch will, wie ich euch will, wie ich euch ein bisschen . Dwa glubbkijä, mladde, natsvüchä, präiemnää strava, smachnää, velmiänyä. Und so leicht ich schlunäk präymää. Kostkäää, mäkkää, rottäänyä niby tajäüc. Krou z malakoma nää määsa. muss ich Ihnen sagen, dass ich Ihnen gerne liebe, dass ich die Lege-Straue liebe. Und Frau auch liebe ich. Sie lieben Sie, sie lieben Sie, nicht sagen Sie nichts, Sie haben alle ein paar Minuten auf Herz zu erzählen. Ich bin heute Abend mit Ihnen in den Hallen. Hier sind sie in die Stadt und waren sie lieben. Sie lieben sie sich selbst verletzt, sie gab sie zwei Glubbeer, Aber Reinicke wachte vor Angst, es schien ihm die Sache guten Rats zu bedürfen, und sinnend fand ihn der Morgen. Und er hob vom Lager sich auf und sagte zu seinem Weibe, Betrübt euch nicht, es hat mich Grimmbad gebeten, mit nach Hofe zu gehen, ihr bleibt ruhig zu Hause, redet jemand von mir, so kehret es immer zum Besten und verwahret die Burg, so ist uns allen geraten. Und Frau Ermelin sprach, ich finde es seltsam, ihr wagt es wieder nach Hofe zu gehen, wo euer so übel gedacht wird? Seid ihr genötigt? Ich sehe es nicht ein, bedenkt das Vergangene. Lasst mich nur gehen, ich habe dort manches zu schaffen. Bleibt ruhig, das bitte ich euch sehr, ihr habt nicht nötig, euch zu ängstigen. Wartet es ab, ihr seht, mein Liebchen, ist es mir immer nur möglich, in fünf, sechs Tagen mich wieder. Und so schied er von dannen, begleitet von Grimmbad dem Dachse. Und so schied er. abgätym. Potem uzniavša zložka, jön žonce skazau, Ermelinie, «Vam hvaliavatsa ne treba. Vos Grimbard mene zaprašai da karalja. Zastavajtsa u zamku, spakojný, tchýha. Čutkam vy zloznym ne vértě nikoli nijakym, prashu vas, zamak pělnujte jak sled. Dyku se budzě dobra, napēlna.» Тут Ermelina skazala, «Zdaetsa mne vse gęta dzívnym. Znowu sabraliśa u palačvy ja u gátam ne báču patręby. Váša žitě u nebezpětsy minulaj uspomnici lépí. Mne neabhodna iští, bo pavínen zrabíc jä tam nešta. Vělmi prashu vas, siedite spakojný, ne treba bájatsa. Znowu my pabáčhymse z vami pra styděň, maja daragáe. Tak razvětaus jön žonkaj i z Grimbardem rúšim na perd. Titulky vytvořil Jirka Kováčekství. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020